Moment. Eine Schaufel. Was war denn das für ein Hinweiszettel? Wo den do erinnert? Einig. Hey, wart mal. Der Hinweiszettel. Den brauch ich doch bestimmt da hinten. Oder so. Hätt ich gemoant. Oder do herum. Der zeigt mir eine Krone an, gell? Der is weg. Brauch eine Krone. Da war nix. Wo is die Schaufel? So, aber das Gold. Kann ich das da reinwerfen? Aa net. Ein Bumerang. Mit dem kann ich bestimmt irgendwas runnerschießen. Die Frage is, was? Hey, wart einmal. Ich hab einen Tipp. Da drin hat. Ja, gut. Hey, wart einmal. Der Bumerang. Ein klarer Volltreffer. Der Sevilla-Schlüssel. Jetzt brauch ich dafür natürlich ein Schlüsselloch, gell? Und zwar ist es bestimmt, Moment, bei der Statue. Oh Gott, da muss ich wieder da hin. Und? Ja, passt. Ein leerer Beutel. Jetzt kannt ich doch vielleicht, Moment. Sand eini do. Aa net. Mein Gott. Wo tu ich da rein? In den leeren Beutel. Da kann ich nix verwenden, gell? Das geht net. Ach so, schön. Damit eine Krone basteln. Moment. Bissel schleifen. Und dann brauch ich noch die Edelsteine. Einer fehlt mir noch. Und ich hab gemeint, er möcht eine Statue basteln. Das hätt er sein können. Jetzt hätt ma allerdings noch einen Rubin, gell? Da haben wir'n. Den haben wir gestohlen. Pass auf, gibt's einen Edelstein für die Krone. Jetzt hab ich eine Krone, gell? Für wen? Wer braucht eine Krone? Eine Krone. Grad die Frage, wo die hiegehört. So, mei Baby. Königin Isabella. Pass auf, die braucht eine Krone. Kriegt das. Ja, so, mei, es hat den Spiegel zusammengehaut. Das heißt wahrscheinlich, ich muss einen neuen Spiegel gießen. Den Sand kann ich net mitnehmen. Pass auf, der Spiegelrahmen. Der geht da her. Jetzt brauch ich noch ein bissel Sand, gell? Um einen Spiegel zu machen. Aber woher krieg ich den Sand? Da geht ja nix, gell? Und da haben wir nix mehr gehabt, tät ich sagen. Außer das damals. Eine Goldbank gehört da net hin. Ja, sag mal, diese Sucherei. Da werd ich ja wahnsinnig. Wahrscheinlich, Moment, wahrscheinlich da erinnert. Wie schaut denn da aus? Ach, da ist der Sand schön. Ja gut, jetzt haben wir Sand. Das kann ja keiner wissen, gell? Dass das ein Sand ist. Ich hätt's nämlich für Bettel gehalten. Ja gut, jetzt haben wir einen Spiegel. Das heißt, jetzt können wir wahrscheinlich die Feuerhexe bekämpfen. Die blöde Kurde. Moment. Die haben wir weggehört. Und jetzt haben wir Emilia befreit. Weiter das. Oh, was ist mit mir geschehen? Ich erinnere mich nur noch an dieser Junge. Er war es. Er kam und brachte meine Schwestern unter seine Kontrolle. Du musst sie finden und befreien. Meine Schwester Milagrosa schwimmt gerne. Der Junge hat von einer Grotte gesprochen. Hier, das könnte dir helfen. Das könnte mir helfen, pass auf, her damit. Ein Teleskopgriff. Bitte rette meine Schwestern. Sie sind unschuldig. Milagrosa findest du bestimmt am Wasser. Ja, gut. Und jetzt kann ich mich da noch umschauen, gell? Oh Gott, da fehlt schon wieder was. Was da? Da fehlt mir der Teleskopgriff. Was muss ich machen? Das so einstellen, dass ich das bilde. Ja, das schaff ich nie. Wo? Was muss ich machen? Sag mal, wo kann ich dran? Ach so. Hammer schon, oder? Oder net? Ja gut, halb so tragisch. Ach so, wir haben noch mehr auf Lager. Ein Stier, pass auf. Ja, hammer gleich. Weg das. Eine Jungfrau. Ja, wo is die? Jungfrau, erwache. So, bin ich blöd? Jetzt. Und ein Pegasus. Das Sternbild des Pegasus. Und das war's, gell? Und jetzt kriegen wir da, was soll denn das sein? Eine Domspitze. Und die erste Kachel. Und Emilio is fort schon. Auf und davon. Ja, pass auf. Da fehlt mir noch was und da oben genauso. Aber wir werden jetzt eine Pause haben. Und so geh ich dafür, pass auf. Zu der Säule. Wo war die? Da unten. Pass auf, kann die schon nicht da. Eine Kugel, na gut. Die Kugel der Maya. Aber ich tät mal sagen, an der Stelle machen wir Pause. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Servus.